Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Note diesmal nach dem Südgipfel zum 30. Bundesligaspieltag zur 35. Deutschen Meisterschaft, wenn ich mich nicht irre. Und ohne lange Umschweife gehen wir rein. Den 30. Spieltag in der Fußball-Bundesliga, den der FC Bayern zum Gewinn der Deutschen Meisterschaft vorzeitig genutzt hat. Darüber wollen wir jetzt sprechen, mit einem gut gelaunten Trainer und bestimmt tollen, fröhlichen, schlauen Fragen. Hier vorne in Reihe 1 geht's los. Hanna Reif für Merkur und TZ. Ja, hallo Herr Company, Glückwunsch zur Meisterschaft. Herbert Hainer hat gerade über die Szene vor den Fans, vor der Kurve gesagt, das sind die Bilder des Jahres, die Sie da geliefert haben. Sie haben sich erst ein bisschen geziert. Können Sie uns mal mitnehmen, was in Ihnen vorgegangen ist in dem Moment? Und bei einem möglichen Triple würden Sie dann auf den Zaun gehen? Ja, aber und wir besprechen das schon. Also ich sage es auch. Also ich habe Glück gehabt in meiner Karriere, viele Titel erleben zu dürfen. Also das habe ich schon oft erlebt. Aber für mich ist wichtig, dass dieses Gefühl bleibt, dass das dein erster Titel ist. Und ich glaube, das sehen Sie dann in diesem. By the way, erstmal cooles T-Shirt, gefällt mir sehr gut. 30 Tocken finde ich ein bisschen teuer für so ein Meisterschafts-T-Shirt. So ein 20 fände ich einen fairen Preis. Weiß ich noch nicht. Oder ob ich zu geizig bin. Im Moment einfach dieses Gefühl. Aber wenn, dann die beiden Weißbiergläser mit dem Meistermotiv. Das fühle ich. Wie viel Arbeit das kostet, was man alles dafür tun muss. Wir haben einige Leute, die sind schon 13 Jahre im Fußballgeschäft, die sind jetzt gerade dazugekommen in Bayern, also in die Kulissen, und die haben in andere Vereine nicht einen Titel gewonnen. Und Champions League gespielt und alles, aber nicht einen Titel gewonnen. Also ich möchte null Arroganz haben zu diesen Titeln, das auch feiern, das auch genießen. Klar, heute wahrscheinlich nicht wirklich feiern, aber trotzdem auf dem Platz genießen und dann, aber ich glaube, diese Titel auch dieses Respekt geben, die es verdient. Ja. Gleich daneben ist Johannes Berner für die. Ja, und so eine Frage, gehen Sie beim Triple auf den Zaun? Jetzt mal ernsthaft, was soll das? Also das sind Emotionen, du planst sowas ja nicht vorher. Ja. So, du planst ja nicht, wie du reagierst, wenn das und das eintritt. Also schon gar nicht im Fußball. Also da musst du schon ganz, ganz abgewichster Typ sein, damit du sowas planst und dann umsetzt. Also das sind ja Emotionen, das ist spontan. Ja, und gut. Ja. Zeitung. Herr Company, Jan-Christian Dresen hat gerade gesagt, Sie haben in der Kabine eine längere Ansprache ans Team gehalten. Können Sie uns vielleicht mitnehmen? Nee, macht er nicht, sonst wäre er nicht in der Kabine gehalten, sondern hier auf der Pressekonferenz. Ausnahmsweise und ein bisschen was verraten, was Sie den Spielern mitgegeben haben. Und Anschlussfrage, Sie haben gerade von keiner Feier gesprochen, aber gönnt man sich nach so einem Tag dann doch mal ein Gläschen Wein oder wie ist es da für Sie? Danke. Also ich kann mich vorstellen, so die Spieler natürlich, die müssen jetzt Regeneration machen und das Spiel vorbereiten gegen Leverkusen. Aber ich kann mich vorstellen, dass du am Wochenende auch ein Glas Rotwein trinken kannst und dann morgen früh arbeiten. Also das wird genauso sein für uns. Ich glaube, wir schaffen das. Und ja, ich glaube, das Einzige, was ich sagen kann, über was ich die Jungs erzählt habe, ich glaube, ganz am Ende habe ich über das Leverkusen-Spiel gesprochen und unsere Ziele. Aber ganz am Anfang habe ich trotzdem die Jungs gratuliert, die zum ersten Mal Meister sind. Ja. Und das nochmal gesagt, dass dieses Meistersein, dieses Gefühl, die man hat, das erste Mal. Letztes Jahr war Harry Kane für uns, Eric Dyer. Wir haben gespürt, was das für ihn bedeutet hat. Und genauso. Hast du aber auch heute gespürt, wenn du die Bilder nach dem Spiel gesehen hast. Was das für Harry bedeutet hat, nochmal diesen Titel zu gewinnen. Also hat man schon gesehen und hat mich auch wieder riesig für ihn gefreut. Genauso. Natürlich nicht nur für ihn, aber ja, wenn du so ein Ausnahmespieler bist, so eine Karriere hast und hast bisher dann, bevor du zum FC Bayern gekommen bist, keine Titel gewonnen, dann ist das schon wild, ne? Viel muss das heute noch bedeuten für alle Spieler. Und
Und ich glaube, Harry Kane ist heiß, auch noch andere Titel zu gewinnen, ne? Wie ein DFB-Pokal oder wie eine Champions League. Ich glaube, an Harry Kane wird es nicht liegen, Leute. Das habe ich die Jungs nochmal gesagt. Und deswegen freue ich mich so über diese Titel. Manuel Schwarz für die Deutsche Presseagentur, gleich dahinter, ja. Herr Kompanie, in München sind Weißbierduschen gewohnt nach einer Meisterschaft. Haben Sie die extra verbieten müssen heute? Nein, ich glaube nicht mal, dass das ein Thema war. Überhaupt nicht. Wir haben noch genügend Zeit, um da. Ja, weiß ich auch nicht. Ja, also gibt's für und wider so. Ich bin immer so der Meinung, wenn die Feste fallen, soll man sie feiern. Auf der anderen Seite hast du in 3 Spielen halt ein Pokal-Halbfinale, wo du seit Jahren nicht mehr warst, und du wirst Zeit genug haben zu feiern nach der Saison. Wenn da 34 Spieltage ist, du die Meisterschale übergeben kriegst, dann wirst du mit Sicherheit auch Weißbier duschen sehen und den ganzen Kasper. Und dann werden sich die Jungs genauso freuen. Vielleicht haben sie dann sogar noch einen weltweiten Torrekord geknackt oder sonst was. Wer weiß das, werden wir sehen, die kommenden 4 Spiele noch. Wir werden noch genug Feierei sehen in München, unabhängig davon, wie es im Pokal und Champions League ausgeht. Das zu feiern, was wir schon erreicht haben. Aber jetzt geht es nur über, was wir noch erreichen können. Und dann brauchst du natürlich dieses totale Fokus. Das wird auch kommen, also das ist kein Problem. Ich habe das miterlebt als Spieler auch in die Kabine, was man dann so spürt in die Momente. Was ist es jetzt, 19 April? 19? Heute ist 18? Ja, 19. Ja, genau. 19 April und du bist noch in jedem Wettbewerb dabei. Ich weiß, was das Gefühl ist. Und die Jungs werden marschieren, auf jeden Fall. Und wir werden nur eine gute Vorbereitung brauchen für das nächste Spiel. Und dann glaube ich, dass wir mit ganzem Glaube nach Leverkusen gehen, obwohl es Fußball bleibt und es bleibt eine schwierige Aufgabe. Ja. Nächster Fragewunsch, bitte. Alle notieren. Das war's, Feierabend. Okay, dann ihr beide vielleicht nochmal. Zunächst Hanna. Vielleicht noch mal kurz zu was Sportlichem. Jamal Musiala hat gesagt, dass er nach 45 Minuten raus ist, war klar abgesprochen. Auf ihn wartet jetzt wahrscheinlich doch die größere Rolle schneller vielleicht als gedacht, weil Serge Gnabry ausfällt. Wie haben Sie ihn heute gesehen? Wie ist der Plan mit ihm? Ist er klar in Ihrem Kopf? Oder ja, vielleicht können Sie uns da ein bisschen mitnehmen. Ja, ich glaube, dass wir in Jamals Fall einfach, natürlich ist es für uns schade, dass Serge jetzt nicht mehr da ist, einfach weil er diese Saison so toll gemacht hat für uns, aber was dann auf jeden Fall was bringt natürlich ist, dass Jamal gerade in dieser Phase jetzt wieder kommt, und wir haben ohne Jamal einen großen Teil von dieser Saison erfolgreich gespielt. Aber in diesem. Nicht nur erfolgreich, überragend. Ohne Jamal Musiala. Überragend. Ja? Das sollte man nicht vergessen. Wenn wir dieses Level wieder erreichen, hört sich schwierig an, weil Ulisse und Diaz das Level durchgehend haben. Genauso wie Harry Kane, wobei man bei Harry Kane gerade merkt, der ist nicht bei 100%. Das sieht man, ja, das merkt man, alles ist gut. Und wenn du dann noch Jamal da hast, wie er mal war, so, die Frage ist, kommt er wieder dahin, wie schnell kommt er dahin, etc., wird das diese Saison noch was? Wenn wir alles sehen, Alter, dann ist das abartig. Und wenn du dann noch überlegst, du hast dann noch in der Hinterhand, wie in der neuen Saison, wieder so einen Serge Gnabry, der können wir jetzt drüber reden, was wir wollen. Er hat seine Assists, hat seine Tore gemacht, auch wenn die Leistung nicht immer bärig war. Du hast dann noch einen Lennart Kahl dahinter, der reindrängt. Du musst dir da keine Kopfschmerzen machen, so. Ja, du wirst wahrscheinlich nochmal einen Stürmer verpflichten oder einen, der das auch irgendwie mitspielen kann, gehe ich von aus, weil Nicolas Jackson wird mit Sicherheit nicht da bleiben für das Geld, was da Chelsea irgendwie abberuft. Ja, und dann ist es wieder daran, 1, 2 Jungspieler hinten dran zu ziehen für die Außen, so. Ja, und dann ist doch alles gut. Dann hast du doch keine Kopfschmerzen. Im Moment, wo Serge nicht mehr da ist, haben wir eine gute Jamal zurück, und das muss deswegen auch uns dieses Vertrauen geben, dass wir genau die gleichen Ziele behalten können, weil wir haben das schon einmal miterlebt. Und was er jetzt gezeigt hat, ist, was wir
seit dieser internationalen Woche spüre bei Jamal, dass er jetzt ein bisschen diese Freiheit wieder bekommt. Ich kann schwierig jetzt schon die ganze Druck auf Jamal setzen. Ich glaube, das wäre nicht fair. Aber trotzdem glaube ich, dass wir schon was erwarten können von seiner Leistung, wenn er so weitermacht. Müssen auch. Dann noch auf der linken Seite Stefan Kumberger für Sport 1. Danke. Vincent, wir haben gerade mit Denksi gesprochen in der Mixzone. Er hat gesagt, es wird noch diskutiert, wer Ihr Ersatz wird in Paris. Wie finden Sie da die Entscheidung? Wird da vielleicht gelost oder sind Sie der Chef und entscheiden das? Nein, das ist schon entschieden. Vielleicht besprechen wir das, wenn dieses PK kommt, bevor die Paris spielen. Aber ist schon alles geklärt, alles entschieden, aber noch keine Priorität bis nächste Woche. Dankeschön. Entschieden ist das. Okay. Einmal noch bitte schön Handzeichen, ja. Einmal noch, das ist Feierabend. Congrats on the victory. From the Japanese media, I must ask, it was nice to see Hiroki Ito on the pitch at the end. How do you see his progress this season in physical? Ja, Ito, also war ordentlich heute. Ja, davor die Spiele waren auch immer sehr durchwachsen. Also ich erwarte von Ito auf jeden Fall noch einiges mehr. Die nächste Saison wird, glaube ich, entscheidend sein bei Ito. Ja, ich meine, man hat es bei Minje gesehen, der hat auch gebraucht, bis er angekommen ist diese Saison bärenstark. Ja, mittlerweile Rückrunde bärenstarker Minje, Alter. Ja, und das erwarte ich auch von Ito. So, sage ich euch, wie es ist. Hat natürlich einen super schwierigen Start gehabt, von daher wird das alles seine Zeit brauchen und er braucht natürlich auch die Spiele, die er jetzt sehr wahrscheinlich bekommen wird in der Bundesliga noch die letzten 4, ja, weil unter der Woche ist Pokal, danach die Woche ist Champions League, danach die Woche ist Champions League, also ja, da wäre es schlau, Opa und Tar ein bisschen draußen zu lassen, so. Von daher wird er weiterhin seine Spiele kriegen. Was ich in Stuttgart von ihm gesehen habe, Alter, wenn er das Niveau bei uns erreicht und dann vielleicht noch diesen nächsten Stepper macht, den man halt so bei Bayern so macht, dann werden wir in Zukunft noch viel Freude haben mit Ito. Aktuell ist es sehr durchwachsen, muss man sagen. Heute war es ordentlich, so gerade umso länger das Spiel ging, umso stabiler wurde er, hat ein bisschen mehr Vertrauen in sich selber, glaube ich, auch gefunden und so weiter. Ja, aber da siehst du das halt. Nach so langen Verletzungen, die er dann auch hatte, ja, hast du halt schwankende Leistung noch. Und das wird bei Jamal, das wird bei Fonsi nicht anders sein. Condition as well. Yeah, he's part of the... I think if I have to name, because I always try to name some special stories in a season as to what, as part of a success last year was Harry Kane and Dyer was the first time. I think I mentioned as well Dyer and Leon Goretzka as well last year as special stories because they came back from having almost no playing time to becoming really important players for the team. And I think this year it's the players still who are winning it the first time, like Tom Bischoff, Leonard Kahl, but it's also the players who returned from injury. Jamal Musiala, Alphonso Davies, and of course Hiroki Ito, who was probably one of the players who's impressed me the most in his recovery because his injury was really complicated and it happened on multiple occasions. But again, it's another player that is back at the right time. So he's back when we are playing for trophies. He's back when Japan is going to the World Cup. So it's part of the positive stories of our season. And, obviously congratulations to him, but it's a good story for us, for our team. Okay, danke schön. Die Meisterschaft ist entschieden. Es geht weiter. Schönen Abend noch. Danke. Ja, danke, Winnie. Ciao. So sieht's aus. So, die Meisterschaft ist entschieden. Rot-weiße Grüße, habt einen schönen Start in die Woche. Wir hören uns am Dienstag wieder. Dann geht's in die Vorbereitung, aber erst spät am Dienstag. Dann geht's in die Vorbereitung auf Leverkusen. Warum spät? Weil ich erst spät zu Hause bin. Tschüssi.